Velo Plus – unsere Petrus Pflegeprodukte Leos Velo hat einen besonderen Platz in seinem Herzen. Schließlich fahren beide durch dick und dünn, über Höhen und Tiefen und durch gute und schlechte Zeiten. Damit das auch lange so bleibt, hegt und pflegt Leo seinen Alufreund. Doch dafür kommen nicht irgendwelche Produkte in Frage. An sein Velo lässt er nur Wasser und die Petrus Pflegeprodukte von Velo Plus. Petrus ist eigens von den Velo-Experten von Velo Plus entwickelt und wird in der Schweiz hergestellt. Die Schmierstoffe und Reiniger sind nicht nur pflegend, sondern auch biologisch abbaubar. Das ist Leo besonders wichtig, denn er möchte sowohl sein Velo als auch die Natur schonen. Mit den Petrus Pflegeprodukten ist Leo der glänzende Auftritt garantiert. Velo Plus – Ausrüstung für Abenteuer